nachtgang von otto julius bierbaum wir gingen durch die dunkle milde nacht dein arm in meinem dein auge in meinem der mond goss silbernes licht über dein angesicht wie auf goldgrund ruhte dein schönes haupt und du erschienst mir wie eine heilige mild mild und groß und seelenübervoll gütig und rein wie die liebe sonne und in die augen schwoll mir ein warmer drang wie tränenahnung fest erfasst ich dich und küsste küsste dich ganz leise meine seele weinte